Lenore von Gottfried August Bürger. Lenore fuhr ums Morgenrot empor aus schweren Träumen. Bist untreu, Wilhelm, oder tot? Wie lange willst du säumen? Er war mit König Friedrichs Macht gezogen in die Prager Schlacht und hatte nicht geschrieben, ob er gesund geblieben. Der König und die Kaiserin des langen Haders müde erweichten ihren harten Sinn und machten endlich Frieden. Gottlob, rief Kind und Gattin laut, willkommen, manche frohe Braut, ach. Aber für Lenoren war Gruß und Kuss verloren. Sie frug den Zug wohl auf und ab und frug nach allen Namen, doch keiner war. Der Kundschaft gab von allen, so da kamen. Als nun das Heer vorüber war, zerraufte sie ihr Rabenhaar und warf sich hin zur Erde mit wütiger Gebärde. Die Mutter lief wohl hin zu ihr. Ach, dass sich Gott erbarme, du liebes Kind, was ist mit dir? Und schloss sie in die Arme. O Mutter, Mutter, hin ist hin. Nun fahre Welt und alles hin, bei Gott ist kein Erbarmen. O weh, o weh, mir Armen! Hilf, Gott, hilf, sieh uns gnädig an, Kind, bet ein Vater unser. Was Gott tut, das ist wohlgetan. Gott, Gott, erbarm sich unser. O Mutter, Mutter, eitler Wahn, Gott hat an mir nicht wohlgetan. Was half mein Beten? Nun ist's nicht mehr vonnöten. Gott hilf, Gott! Wer den Vater kennt, der weiß, er hilft den Kindern. Das hochgelobte Sakrament wird deinen Jammer lindern. O Mutter, Mutter, was mich brennt, das lindert mir kein Sakrament, kein Sakrament mag Leben den Toten wiedergeben. So wütete Verzweiflung ihr in Gehirn und Adern, sie fuhr mit Gottes Vorsehung vermessen fort zu hadern. Lisch aus, mein Licht, auf ewig aus! Stirb hin in Nacht und Graus ohn ihn! Mag ich auf Erden, mag dort nicht selig werden. Und außen, horch, ging's trapp, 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 als wie von Rosseshuf. Und klirrend stieg ein Reiter ab an des Geländers Stufen und horch, den Pfortenring ganz lose, leise. Klingeling. Dann kam durch die Pforte vernehmlich diese Worte. Holla, holla, tu auf, mein Kind. Schläfst, Liebchen, oder wachst du? Wie bist noch gegen mich gesinnt und weinst oder lachst du? Ach, Wilhelm, du? So spät bei Nacht? O, geweinet hab ich und gewacht, ach, großes Leid erlitten. Wo kommst du hergeritten? Wir satteln nur um Mitternacht, weit ritt ich her von Böhmen. Ich habe spät mich aufgemacht und will dich mit mir nehmen. Komm, Schürze, spring und schwinge dich auf meinen Rappen hinter mich. Muss heut noch 100 Meilen mit dir ins Brautbett eilen. Schön Liebchen schürzte, sprang und schwang sich auf das Ross behende. Wohl um den trauten Reiter schlang sie ihre Lilienhände. Und als sie saßen, hopp, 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 ging's fort im sausenden Galopp. Das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Zur rechten und zur linken Hand, vorbei vor ihren Blicken, wie flogen Anger, Heid und Land, wie donnerten die Brücken. Graut Liebchen auf. Der Mond scheint hell. Hurra! Die Toten reiten schnell. Graut Liebchen auch vor Toten. Ach nein,
Doch lass die Toten. Was klang dort für Gesang und Klang, was flatterten die Raben? Horch, Glockenklang. Horch, Totensang. Lasst uns den Leib begraben. Komm, Küster, komm mit dem Chor und dürge mir das Brautlied vor. Komm fast und sprich den Segen, ehe wir zu Bett uns legen. Nach Mitternacht begrabt den Leib mit Klang und Sang und Klage jetzt. Führ ich heim, mein junges Weib, mit zum Brautgelage. Weiter hopp, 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 ging's fort im sausenden Galopp, das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken Sturm, wie flogen rechts, wie flogen links Gebirge, Bäume und Hecken, wie flogen links und rechts und links die Dörfer, Städte und Flecken. Grau, Liebchen auf, der Mond scheint hell, hurra, die Toten reiten schnell, Grau, Liebchen auf, vor Toten. Ach, lass sie ruhen, die Toten. Sieh da, am Hochgericht tanzt um des Rades Spindel, halb sichtbarlich bei Mondenlicht ein luftiges Gesindel. Zaza, Gesindel, hier! Gesindel, komm und folge mir! Tanz uns den Hochzeitsreigen, an dir das Bett besteigen! Und das Gesindel, husch, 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 kam hinten nachgeprasselt, wie Wirbelwind am Haselbusch durch dürre Blätter rasselt. Und weiter, weiter, hopp, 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 ging's fort im sausenden Galopp, das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Wie flog, was rund der Mond beschien, wie flog es in die Ferne, wie flogen oben drüber hin der Himmel und die Sterne. Grau, Liebchen auf, der Mond scheint hell, hurra, die Toten reiten schnell, Grau, Liebchen auf, der Toten. Oh weh, lass ruhen die Toten. Mich gibt's ja schon gut. Bald wird der Sand verrinnen. Ich bin zu der Morgen auf. Tummle dich von innen. Vollbracht ist unser Glaub. Das Hochzeitsbett tut sich auf. Die Toten reiten schnelle. Wir sind zur Stelle. Rasch auf ein eisern Gittertor ging's mit verhängtem Zügel, mit Schwanker gärt ein Schlag davor, zersprengte Schloss und Riegel zum Schädel, ohne Zopf und Schopf, zum nackten Schädel ward sein Kopf, sein Körper zum Gerippe mit Stundenglas und Hippe. Hoch bäumte sich, wild schnob der Rapp und sprühte Feuerfunken und hui, was unter ihr herab verschwunden und versunken. Geheul, Geheul aus tiefer Luft, Gewinsel kam aus tiefer Gruft, Lenorens Herz mit Beben rang zwischen Tod und Leben. Nun tanzten wohl bei Mondenglanz rundum herum im Kreise die Geister einen Kettentanz und heulten diese Weise. Wenn's Herz zerbricht mit Gott im Himmel harmlich des Leibes bist du sei der Seele gnädig.